Hey liebe Leute, Mr. J am Mic. Als Erstes muss ich mich entschuldigen, ich bin ein bisschen verkältet, aber ich hoffe, ihr hört mich trotzdem noch genug gut und ihr versteht mich auch noch. Wie ihr vielleicht bemerkt habt, es ist schon lange kein Video mehr aufgekommen. Der Grund ist, bei uns funktioniert irgendwie der Kinomodus nicht. Wir wissen nicht, wieso, aber wir gehen davon aus, dass sie den am Reparieren sind wegen dem Prestige Glitch. Ihr könnt gerne auf YouTube schauen, um was es geht. Plus habe ich mir noch ein paar andere Infos aufgeschrieben. Wie schon erwähnt, habe ich mir jetzt Xbox zugetan. Der Gamertag steht in der Kanalbeschreibung. Wenn ihr mich wollt adden, zum ab und zu eins zocken, macht das, schreibt auch dort in der Nachricht YouTube, damit wir wissen, die sind ein Abonnent oder einfach ein Zuschauer, dass es kein Random ist. Zusätzlich habe ich mir zu der Xbox einen neuen HD-PVR gekauft, und zwar der Elgato, ein ganz geiles Ding. Bis jetzt haben wir ja auf 720p aufgenommen auf der PS3. Jetzt können wir bei der Xbox bis auf 1080p aufnehmen. Wirklich eine mega Qualitätssteigerung, macht mega Spaß zum Zuschauen. Ja, und der Kinomodus hat ja, wie gesagt, nicht funktioniert oder funktioniert immer noch nicht. Darum haben der Rufus und ich uns gefragt, du, wäre mal Zeit, mal wieder etwas Neues zu machen. Jetzt haben wir gerade Zeit zum Überlegen, oder? Und ja, wir wollen eine neue Serie machen. Ihr seht es auf dem Bild. Wir sagen den Titel noch nicht, also ihr könnt ein raten, was es echt sein wird. Schreibt es in die Kommentare rein, wenn ihr denkt, mal, es wird etwa das sein. Und es macht wirklich mega Spaß an dem, wo wir dran sind. Und darum haben wir auch gedacht, weil es sind immer wieder so Szenen, die mega lustig sind, ob wir auch mal vielleicht sollten live losgehen, also wirklich mal ein Tag lang live spielen, dass ihr auch könnt zuschalten, wenn ihr wollt. Und wenn ihr das interessant findet oder gerne würdet sehen, dann schreibt uns das in die Kommentare, damit wir das wissen. Und ja, ich bedanke mich noch bei den neuen Abonnenten, die hinzugekommen sind. Ich hoffe, ihr habt Spaß daran an unserem Kanal und genießt es. Und ich hoffe, es geht mir bald besser, dass ihr wieder die normale Stimme hört, nicht die verkratzte Opi-Stimme. Und ich wünsche euch noch ein schönes Tag, macht's gut, man hört sich, schönen zusammen.